Hallo und herzlich willkommen zum zweiten Tutorial von OpenIP. In diesem Tutorial möchte ich euch zeigen, wie ihr ein neues Lied in die Datenbank bringt, ohne das selber abtippen zu müssen. Ist es am besten, wenn ihr dieses Lied im Internet sucht. Ihr könnt es natürlich auch von Hand eingeben. Aber ich habe jetzt für euch mal die schnelle Variante aus dem Internet vorbereitet. So, als erstes öffnen wir natürlich wieder unser OpenLP. Hier haben wir wieder links die Medienverwaltung, die Rubrik Lieder. Hier diesen ersten Button, müsste eigentlich auch gleich der Kontext kommen, Lied hinzufügen. Kommt jetzt nicht, aber diese Seite mit dem grünen Symbol mit dem weißen Plus drin bedeutet Lied hinzufügen. Dann öffnet sich diese kleine Dialogbox und hier kann man auch schon jetzt den Titel eingeben. Ich habe mich für den Titel entschieden. Den habe ich hier schon im Internet rausgesucht. Aus dem Liederbuch Feiert Jesus. Jesus, berühre mich. So. Hier kann ich jetzt schon direkt aus dem Internet hier per Copy-Paste diesen ganzen Titel und Texte reinfügen, ohne das selber abtippen zu müssen. Ich schalte es hier mal auf. Na, da muss ich nochmal anfangen. Okay, hier schalte ich jetzt mal das Bild ein bisschen kleiner, dass ich das immer schön nebeneinander habe. So, jetzt hier nochmal Lied, Titel markieren, Copy, Paste. Untertitel, Copy, Paste. So. Titel, Untertitel. Diese beiden Zeilen werden nicht angezeigt in eurer Präsentation, wenn ihr den Titel angezeigt haben möchtet. Als Vorschau vor dem eigentlichen Text empfehle ich euch, diesen auch hinzuzufügen. Als extra Folie, das machen wir gleich als erstes. Wir haben hier den Bereich Liedtext. Hier möchten wir was hinzufügen, also hier rechts diese Schaltfläche hinzufügen. Öffnet sich nochmal eine kleine Dialogbox, Vers bearbeiten. Und hier habe ich unten gleich den Typ, den ich eingeben kann. Hier Vers-Typ. Strophe kann ich aufklappen, habe ich mehrere Möglichkeiten, Strophe, Refrain und so weiter. Ich möchte hier gerne als erste Folie den Titel anzeigen, also wähle ich anderes. Das ist sehr wichtig nachher für die Sortierung. Also anderes und die Zählnummer 1. Hier möchte ich gerne den Titel einfügen, schneide ich wieder aus hier aus meiner Internetseite raus mit Copy, Paste, OK. Hier fügt man den Liedtext schon ein unter A1, also anderes 1. Bedeutet nichts anderes als die Anzeige des Liedtitels. So. Hinzufügen. Jetzt möchte ich die Strophe 1 hinzufügen. Hinzufügen. Ich schneide hier aus meiner Internetseite wieder den Text aus. Copy. Paste. So. Habe ich drin. Das ist jetzt die Strophe 1, also Vers-Typ, Strophe, Zählnummer 1. Okay. Hier habe ich die Strophe 1. So, jetzt muss ich auf meiner Internetseite ein bisschen runterscrollen. So, als nächstes füge ich hier in OpenIP den Refrain dazu. Also
wähle ich hier unten schon gleich den Verstyp Refrain, Refrain 1, hol mir den Refrain aus der Internetseite, Copy, Paste und speichere das ab. Strophe 2 hinzufügen, Strophe, hier gleich die Zeile Nummer 2 reinmachen, hier unten, und schneide es wieder raus, C, Steuerung V und speichern. Das Schöne an OpenLP ist, das Einfügen des Textes erfolgt nur als reinen Text. Also das habt ihr jetzt wahrscheinlich schon gesehen. Wenn ich hier den Text einfüge aus meiner Internetseite, ist keinerlei Formatierung vorhanden. So, was natürlich drin ist, sind die Umbrüche, aber ich denke, das müsste soweit in Ordnung sein. Könnt natürlich nach wie vor das bearbeiten, wenn euch die Umbrüche nicht gefallen. Einfach ganz normal die Umbrüche entfernen. Theoretisch wäre es möglich, komplett ohne Umbrüche in OpenLP zu arbeiten. Wenn die Zeile vollgeschrieben ist, bricht OpenLP automatisch die Zeile um. Aber hier möchten wir das gerade mal so behalten. Strophe 2. Also, okay. Die bleibt so. So, jetzt als nächstes ist hier im Liedablauf vom Internet wieder der Refrain drin. Den Refrain habe ich aber schon. Ist der gleiche. Also brauche ich den nicht nochmal abspeichern. So, was hier jetzt kommt. Hier kommt eine Bridge. Also die muss ich hinzufügen. Also Bridge 1. Hier auf der Internetseite Copy. Paste. Speichern. Wo ist sie hin? Ach, okay. Fehler gemacht. Ah doch, jetzt ist die B1 hier drin. Dann kommt in meiner Liedfolge im Internet kommt nochmal der Refrain. Habe ich schon, brauche ich nicht mehr eingeben. Das kann ich nachher in der Liedfolge machen. Was ich auf jeden Fall machen muss, einen Autor angeben. Hier haben wir den Albert Frey. Ja, kopiere ich auch raus. Füge ich ein. Albert Frey hinzufügen. Wenn ich jetzt noch das Liederbuch abspeichern möchte, kann ich das hier machen. Thema und so weiter, Copyright und so weiter, kann ich machen, wenn ich möchte. Muss ich aber nicht. Was ich muss, ist den Autor angeben. Das hat urheberschutzrechtliche Gründe. Dem möchten wir auch nachkommen. Also kommt es hier rein und fertig ist unser Liedablauf mit Titelfolie, Strophe 1 Refrain, Strophe 2 und der Bridge. So, jetzt müssen wir noch die Liedfolge beachten. Das kann man ganz einfach hier unten bei der Versfolge machen. Ihr tippt jetzt einfach hier ein, wie ihr die Reihenfolge machen möchtet. Als erstes soll die Folie A1 angezeigt werden. A1. Dann eine Leerstelle. Wenn ihr die Strophe 1 singen möchtet, kommt die Strophe 1, Leerstelle. Dann vielleicht der Refrain 1. Dann die Strophe 2. Dann die Bridge 1. Dann der Refrain 1 und so weiter. So, das heißt, hier haben wir hier oben die einzelnen Bausteine des Liedtextes und hier unten in der Versfolge definieren wir, wie in welcher Reihenfolge das Lied gesungen werden soll. Beispielsweise könnte dieses Lied 10 Strophen haben. Von diesen 10 Strophen möchtet ihr aber bloß 1 bis 3 und 5 singen.
dann wäre hier das in der Versfolge ganz einfach zu definieren. So, das speichern wir jetzt ab und haben hier jetzt in der Datenbank idealerweise dieses Lied drin. Möchten wir gerade mal suchen hier. Jesus berühre mich. Mache ich einen Doppelklick drauf. Und so sieht mein frisch angegebenes Lied aus. Auch schon mit der Abfolge, wie ich das in der Versfolge fest definiert habe. Also die Titelfolie. Erste Strophe, Refrain, zweite Strophe, Bridge, Refrain, fertig. So einfach ist ein Lied in OpenLP erstellt. Dieses Lied einfach, wenn es abgespeichert ist, per Drag and Drop in meinen Ablauf hinzufügen, ganz als erstes Lied. Okay, nochmal eins hoch, es war eins zu weit, so. So, wenn ich jetzt hier wieder die Ansicht auf der Live-Vorschau sehe, mit Pfeil rechts, okay, Pfeil rechts springe ich zu meinem, von meiner Startfolie zu meinem Lied und tippe hier auf dem Beamer meine Versfolge durch oder wieder zurück. Ganz einfach. So, im nächsten Tutorial möchte ich euch in die Designs einführen, was jetzt schon hinter diesem Text und dieser Anzeige, die ihr hier an diesem Lied seht, schon dahinter steckt. Idealerweise richtet man das sich einmal ein und hat dann so einfach zu arbeiten, wie ich das gerade gezeigt habe. Ich freue mich, wenn ihr auch die nächsten Videos anschaut und wünsche euch viel Spaß. Tschüss!